Ja, Freunde, was geht ab? Ich hoffe, euch geht's gut. Genauso wie wir. Ich hoffe, ihr hört mich alle. Freunde. Oh, shit, Digga. Freunde, ich möchte mich vielen Scheiße, Digga. Oh, wir haben 2017. Seit 15, 14, 13 und 14, 15. Seit 14, ich muss überlegen, 14 Jahre hatte ich. Freunde, mit 14 Jahren habe ich ein Handy bekommen. Bis jetzt 15, 16, 17. Oder? Seit 14 habe ich angefangen. Oder 13, muss ich überlegen. Ne, mit 12 hab ich. Mit 12. Freunde. Guckt euch einfach mal an, wie aktiv ihr seid. Ihr gebt mir jeden Tag die Kraft, Digga. Oh, Scheiße, Digga. Ihr seid unnormal aktiv, Alter. Guck mal, was ich hier jeden Tag alles erlebt habe. Machen, jeden Tag, in der Küche. Ich bedanke mich, Alter. Ihr seid sowas von fucking krass. Facebook, Twitter, Snapchat, YouTube, alles. Freunde, und hört genau zu. Bam, Alter. Oh, Scheiße. Oh, weil ihr so ultra aktiv in letzter Zeit seid, Freunde, werde ich weiter viele Jahre mit euch verbringen. Weiter, es werden jeden Tag Fotos, Videos, kann auch mal ein Tag gehen, wo nichts kommt, aktiv zu sein. Ihr seid... Ich bedanke mich an meinen Vater, wo früher meine Facebook-Stelle erstellt hat, bei meinem Steven Schliephagel-Account. Da habe ich Videos gemacht, ein Kollege von mir, ich weiß nicht echt, der war dafür den Nachnamen, glaube ich, sagen, er heißt Bergmann, hat gesagt, mach dir eine Fanseite, du wirst Spiel raus und später viel rauskommen. Das heißt, mit 12 habe ich angefangen, mit Videos zu machen, hat mein Vater meine erste Facebook-Seite gemacht, 13, 14, 15, 16, 17. Seit fucking 5 Jahren, Alter, bin ich für euch da. Aktiv, Facebook, Twitter, Snapchat. Gut, Snapchat, der gab es da noch nicht. Also überall, außer bei Snapchat, weil Snapchat ist ja, gab es jetzt auch neu. Seit ein paar Monaten oder seit einem Jahr, glaube ich schon. Oder viele Monate, ich weiß nicht genau. Ich glaube, mindestens schon ein Jahr. Ich bedanke mich, dass mein Vater mich großgezogen hat. Mich alles, meine Mutter, alles. Ich habe eine Freundin gefunden. Ich bin stolzer Vater, hab einen süßen kleinen Wurmsohn, 2 Jahre alt, eine Freundin, ich weiß, das sage ich, das ist das letzte Wort, aber ich nie mehr sagen. Viele sagen, ich glaube, das ist nicht schick Bild, aber sagen die ganzen Leute, zum Beispiel jetzt wie wir vorhin so einen Typ, ich will den gar nicht sagen, den Namen gar nicht, will auch gar nicht viel labern, aber die sagen, wo er wohnt, er sagt, komm mit mir Party machen, ich sag so, nee, ich muss mal meinen Sohn aufpassen. Dann sagt er, okay, alles klar. Dann schreibt er danach zu mir, du hast keinen Sohn. Schreibe ich, okay, deine Meinung. Er schreibt zu mir, Hua, alles Schimpfwörter, ihr wisst, was ich meine, mit Hua, deine Mutter, alles, alles. Hat mich echt extrem getroffen, Freunde. Oh, fuck, Mann, ihr seid ultra aktiv, Mann. Bin jeden Tag nur am Kämpfen durch Posten, ich kann nicht mehr, ich mache immer weiter, ihr seid einfach... Ihr bringt mich einfach zum Lachen. Ihr stört jeden Tag meinen Rücken, wenn ich am Arbeiten bin, am Montag. Ich fahre jeden Tag mit dem Fahrrad dahin. Bin müde, ich habe keine Kraft, Digga. Was ich mit euch alles erlebt habe, erarbeitet habe, viele verdammte Jahre. Ich werde nie aufgeben, ich werde mit euch immer weitermachen. Ich habe eine Freundin eben gefunden, einen süßen Sohn, Alter. 2 Jahre alt. Manchen habe ich es nie erzählt, weil niemand sagen wollte und alles stellen mir den Rücken. Ich habe ein Kind, Digga. Ich bin einfach stolz, dass ihr mir. Nur ich sag's halt niemandem. Und wenn jetzt ein paar Leute sagen schon, aber das wird eh später viel rauskommen, jetzt eben öffentlich halt auch. Leider meine Mutter nicht mehr da, aber ich denke, die wird im Himmel sehr stolz sein, dass ich einen Sohn habe, alles. Was ich mit euch alles erarbeitet habe.
Meine Freundin stört sich mich, mein Sohn, ich bin auf alles stolz auf meinen Sohn. Ich weiß nicht, was ich noch sagen soll, Freunde, ohne euch. Ich war halt beim Psychologen 8 Wochen. Ich bedanke mich einfach, Freunde, für alles. Für alles, was wir erreicht haben. Ihr gebt mir immer die Kraft. Ich hab so einen tollen Sohn, Mann. Eine Freundin, alles. Ich bin stolz auf euch. Danke. Vielen, vielen Dank, Freunde. Ich bin echt stolz. Mehr dazu kann ich sagen, Freunde. Vielen Dank. Oh, fuck, Digga. Also, das ist schon reingefallen, Freunde.